Schaut mal, ihr Lieben, was ich hier gefunden habe. Das behaarte Wiesenschaumkraut. Ja, ohne dieses Kraut würde es mich als Kräuterpädagogin gar nicht so geben. Das war tatsächlich mein allererstes Wildkraut, was mein Vater mir auf einer Wiese am Bodensee zum Kosten gegeben hat. Und ich sag euch, ich werde diesen Augenblick und den Geschmack niemals vergessen. Es schmeckt angenehm scharf nach Kresse. Ich liebe es pur und habe es auch schon auf meinem Blog beschrieben. Schaut da gerne mal vorbei. Ich glaube, letztes Jahr irgendwann habe ich das oder vorletztes Jahr. Müsst ihr ein bisschen weiter runter scrollen. Aber auf jeden Fall, ja, danke an dieses Kraut, an mein Dad. Und ja, bin unendlich dankbar. Jedes Mal, wenn ich sehe, bedanke ich mich. Und sag einfach mal bis bald. Tschüss.